Ich bin nicht liebenswert, weil ich bin zu dick, ich bin zu dünn, ich bin zu laut, ich bin zu leise, ich bin schüchtern, ich bin immer zu viel, meine Oberschenkel sind zu dick, mein Penis ist zu kurz, ich habe nicht das teuerste, neueste Smartphone, meine Eltern haben mich verprügelt. Meine Brüste hängen. Ich habe nicht den tollsten Beruf. Ich bin nicht so erfolgreich. Ja, ich habe nicht so viel Geld. Das sind einige Gründe, die ich selber kenne und einige, die ich immer bei Coachings höre. Es gibt so viele Gründe, nicht liebenswert zu sein. Und ich bin irgendwie heute an den Punkt gekommen, wo ich gemerkt habe, ich will das nicht mehr glauben. Das sind alles Gedanken in meinem Kopf. Und ich habe jetzt beschlossen, dass ich diese Gedanken nicht mehr glauben möchte, dass ich diesen Gedanken nicht mehr folgen möchte. Ja, ich habe gemerkt, das tut mir nicht gut und ich mache das mit mir selber. Diese Gedanken, ich lasse die selber zu. Ich bestätige mir die immer wieder. Im Außen werden sie bestätigt, ja. Gedanken schaffen die Realität. Und da bin ich in so einem Kreislauf drin gewesen und aus diesem möchte ich aussteigen. Aus diesem steige ich jetzt aus. Immer wenn mir der Gedanke kommt, ich bin nicht liebenswert, weil, dann möchte ich das oder ich registriere diesen Satz. Ich akzeptiere ihn, ich begrüße ihn und ich lasse ihn los. Und ich setze aktiv einen neuen Gedanken stattdessen ein. Einen, der mir gut tut und einen, der stimmt. Also ich kann dir empfehlen, dir eine Liste zu machen mit Dingen, warum du liebenswert bist. Beziehungsweise, da kommen wir noch an einen anderen wichtigen Punkt. Die Liebe ist die Liebe. Dafür musst du gar nichts tun. Sie ist einfach da, in jedem Moment. Du kannst dich für sie entscheiden. Und du musst nichts dafür tun. Einfach dadurch, dass du da bist, bist du Liebe. Das klingt jetzt vielleicht etwas esoterisch. Aber so ist es. Und wenn du diesem Gedanken nicht folgen möchtest, dann nimm einfach den ich am Anfang gesagt habe. Ja, ich habe gemerkt, mir tut es nicht gut und ich will das nicht mehr. Und deswegen möchte ich neue Gedanken in meinen Kopf pflanzen. Ja, und dann ist es am Anfang vielleicht noch so, dass der alte Satz kommt, ich bin nicht liebenswert, weil ich zu dick bin, weil ich zu schwer bin. Und dann setze ich aber dagegen oder stattdessen ein, ich liebe mich jeden Tag mehr und mehr. Und da siehst du schon, wie ich strahle, wie mein ganzes System sich über diesen Satz freut. Und das möchte ich gerne pflegen. Ja? Und irgendwann wird es vielleicht so sein, dass zuerst der Gedanke kommt, ich liebe mich mehr und mehr jeden Tag. Und dann kommt der kleine Zweifel. Aber du bist doch viel zu schwer, um liebenswert zu sein. Ja, und irgendwann werde ich es vielleicht schaffen, oder irgendwann wird es so sein, dass nur noch der Gedanke, dass ich Liebe bin, da sein. Ich bin für mein Glück verantwortlich, dafür, wie es mir geht. Kein anderer hat die Macht darüber. Ich kann vielleicht nicht entscheiden, was mir passiert, aber ich kann entscheiden, wie ich darauf reagiere.
Und ich weiß mittlerweile, dass meine Gedanken meine Realität formen. Und ich erlebe das, wie ich immer glücklicher werde, immer leichter werde, immer öfter die Liebe spüre. Ja. Und ich möchte dich ermutigen, ich möchte dir Mut machen, dich auch auf diesen Weg zu machen. Nicht zu glauben, was der Kopf da sagt oder was das Außen sagt. Es geht nur um dich, um das, was in deinem Innern ist. Du kannst dich in jedem Moment für das Glück und für die Liebe entscheiden. Die ist immer da. Es ist nur die Frage, was du sehen möchtest. Und vielleicht ist es am Anfang hilfreich und es ist ein aktiver Akt, sich das anzugewöhnen. Aber ich finde, es ist absolut lohnenswert. Ich habe wieder angefangen, jeden Morgen 2 Seiten Dankbarkeit aufzuschreiben, also Dinge, wofür ich dankbar bin. Und ich merke, wie ich mich dadurch reich fühle, wie ich mich dadurch glücklich fühle, wie ich die Liebe spüre des Lebens, die Liebe des Lebens spüre. Und ja, ich habe es in der Hand und ich möchte es und ich tue es. Ja, ich wünsche dir auf jeden Fall alles, alles Liebe. Und ja, lass es dir gut gehen. Ciao.